In dem Video möchte ich wie die Ureinwohner in Kanada Brot am Feuer backen. Und wenn ihr das auch genießen wollt, zumindest optisch, lehnt euch zurück und bleibt dran. Bis gleich. Hallo Freunde, ich bin Christian, der Wildnismentor, und bin jetzt mal wieder draußen und ich möchte Bannock backen. Das ist im Prinzip Fladenbrot, das man am Feuer backt, und das haben die Ureinwohner, die Indigenen in Kanada, im Yukon gemacht, bis heute. Und ist ein ganz einfaches Rezept, das probiere ich jetzt aus. Wir wollen nämlich gleich grillen und deswegen habe ich schon Feuer gemacht, das brennt auch schon. Und dann dachte ich, das wäre vorher, wollte ich einfach mal probieren, dieses Bannock zu backen. Das können wir dann beim Grillen verwenden. Dann fangen wir da mal an. So, jetzt habe ich hier die Zutaten, Mehl von zu Hause mitgebracht. Das ist jetzt natürlich hier kein Survival, sondern so eine Art Garten-Survival. Also trotzdem mit einfachen Mitteln wie Feuer und Pfanne, aber immerhin draußen sein und das Brot backen. Dazu nehme ich Mehl 500 Gramm. Und ein bisschen Salz. Fest. Salz. Und ich nehme hier braunen Zucker. Der ist immer sehr schön für Geschmack nochmal. Gerade beim draußen sein, wenn man jetzt wirklich auf einer Wildnistour wäre, ist Geschmack eigentlich immer sehr wichtig. Backpulver auf die Menge, das ist ein halbes Kilo Mehl, kommt so ein ganzes Tütchen. Und was ich auch reinnehme, sind jetzt Cranberries. Man könnte Rosinen nehmen, aber gerade ja, im Yukon Territory in Kanada hat man gerne Cranberries genommen. Und jetzt geht es darum, alles zu mischen. Ich fange hier schon mal an, das vorzurühren. Okay, jetzt ist der Teig einigermaßen fertig. So, dann müssen wir jetzt nur noch das Feuer wieder hochbringen und dann können wir gleich backen. Okay, jetzt habe ich meine gusseiserne Pfanne. Jetzt kommt da ordentlich Öl rein. Und dann, das Feuer brennt schon. Gut mit Flammen. Machen wir das jetzt alles heiß. So, ich steche mit dem Löffel jetzt ein bisschen was ab. Mache da ganz flache Fladen draus, damit die schnell garen. Auch noch kleiner machen sogar. So, die Pfanne ist sehr heiß auf dem Feuer. Die jetzt mal runtergenommen. Und einzuschätzen, wann etwas gar und fertig ist draußen natürlich schwieriger als drin mit den ganzen Bedingungen wie Feuer und Wind und Rezeptur. Das heißt, ganz einfach, die Sachen sind fertig, wenn sie fertig sind. Okay, der erste Schwung ist fertig. Dann hole ich den jetzt raus. Dann lasse ich das noch kurz abkühlen und dann probieren wir das gleich. So, jetzt ist es abgekühlt. Traditionell wird Bannock nicht geschnitten, sondern gebrochen. Oh, lecker. Ich werde davon ein paar auf den Server hochladen, dann könnt ihr die runterladen und das auch probieren. Mm. Willst du aber probieren?
Wow, ja? Richtig gut durch. So sieht es aus, Bannock. So, das war jetzt der Test, Bannock mal zu machen, und das hat wirklich Laune gemacht an so einem schönen Nachmittag hier draußen, und ich habe die Hände noch voll Mehl, und das, ja, ist immer schön, verschiedene Kochmethoden am Feuer auszuprobieren und da Erfahrung zu sammeln, und ich hoffe, das hat euch vielleicht ein bisschen unterhalten, und dann sehen wir uns beim nächsten Mal und euch noch eine gute Zeit.